Frohes Neues, Silvester, peng, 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 frohes Neues Jahr Leute, alles Gute, haltet euch an eure guten Vorsätze und unser guter Vorsatz ist jetzt, wir spielen Blobby Volley, auf die klassischen Jahre, wir haben gerade, ich bin übrigens rechts, Grateln ist les. Haben sie bei dir auch die gleiche Farbe? Bei mir bist du rot und ich wechsel meine Farbe. Okay, bei mir bin ich rot und der andere ist auch rot. Alter, dieses Pfeifen ist viel zu laut, Mann. Ich kann das irgendwie gar nicht mehr, muss ich sagen. Willst du mal einen Trickaufschlag sehen? Das ist so der älteste und lämeste Trick, den man machen kann. Ja, aber er hat funktioniert. Ich fürchte fast, du gewinnst. Also ich habe es auch, glaube ich, seit dem Bartwuchs habe ich es nicht mehr gespielt. Klar, aber doch keine Scheiße, Mann. Du suchst das jeden Tag wie Curfee, Mann. Ja, genau. Ohne dich würde ich den Scheiß gar nicht kennen. Curfee, ja stimmt, das ist von mir, ne? Ich habe das irgendwie gezeigt. Du bist das Problem. Oh Mann, ey. Ja, frohes Neues, wir sind wahrscheinlich jetzt gerade feiern, während ihr Versager zu Hause sitzt, wenn ich das abgucke. Nee, ganz egal. Ich bin der Versager, der um 0 Uhr noch zu Hause sitzt, weil er nichts vorhat heute. Du hast nichts vor? Nee. Achso. Eigentlich wollten wir zu meinem Bruder und so, aber das geht im Moment ein wenig schlecht. Alter. Und deswegen bin ich dann ganz chillig daheim. Ja, ich bin auf jeden Fall feiern und ich hoffe natürlich, dass ihr das auch feiern seid und das vielleicht später seht, so um 3 Uhr oder um 5 Uhr. Auf jeden Fall kam es genau um Mitternacht hoffentlich, wenn YouTube nicht versagt. Genau, das müsste ja eigentlich klappen, weil eigentlich dürfen wir das direkt pünktlich frei trotteln. Weißt du, jetzt kannst du nicht mehr schummeln wie bei Garrysmod. Oh fuck, das sieht man ja auch gar nichts. Äh, gar nichts, Freunde. Alter, du Idiot. Ja, gar nichts. Spoiler Sport genommen. Ihr werdet bald was sehen bei Garrysmod. Ja, wie immer. Alter, das Spiel hier, wir haben uns in der Garrysmod Folge, die nicht existiert, weil... Wir spoilern ja nicht. Ähm, darüber unterhalten über das Spiel. Ich wüsste nicht, welche Folge du hier meinst. Ach, keine Ahnung, keine Ahnung, wüsste ich auch nicht. Und das ist ein uraltes Spiel hier, Blobby, weil für diejenigen, die das nicht kennen, das ist uralt. 12,5, jetzt habe ich glaube ich ein Matchball, oder? Du hast auf jeden Fall erstmal schmierige Balls. Und du hast Balls, die nach Böller stinken. Und ich bin schlecht in dem Spiel. Komisch, anscheinend kein Matchball für mich. Wie lange geht dir das scheiß Spiel? Bis zum nächsten Silvester. Uah! Boah! Yeah! Das ist ein Cheat! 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 Ich verlage Revanche! Cheat! Ridesplay hat gewonnen. Okay. Planspiel, Spiel hosten. Komm rein. Ja, wenn ich es sehen würde. Ah, wir spielen das Ganze über Tangle. Genau. Das Spiel könnt ihr euch kostenlos auf Chip runterladen. Ich denke, wenn ich dran denke, werde ich es verlinken. Ich werde es nicht verlinken? Dann könnt ihr halt einfach über Tangle zusammenspielen. Weil ich sowieso nicht dran denke. Jetzt täusch nicht an, täusch du! Yeah! Scheiße! Oh! Ah! Yeah! Was ist das denn? Das war geplant, Mann. Du cheatest, Alter. Ich ohne Scheiß. Wie kannst du das Spiel so gut? Du cheatest... Ah! Ah! Fuck! Fuck! Okay, komm. Also wie machst du diesen... Nein! Ja, genau so. Scheiße, Mann! Der Winkel ist das Geheimnis. Der Winkel, Alter. Ja. Sprichst du gerade von deiner Banane oder was? Die zuhause bei dir im Kühlschrank liegt. Ja, ja, ja. Ah! Was? Was? Sheets! Yeah! Sheets! Oh! Du erinnerst mich grad an das Unreal Tournament Kit. Ich will Unreal Tournament spielen! Ja. Oh, der Winkel ist das Entscheidende, Freunde! Der Winkel ist das Entscheidende. Ja, aber jetzt gar nichts mehr! Jetzt gar nichts mehr! Jetzt hat er verloren! Verdammt! Stimmt, da war ja nur viermal hüpfen. Oder berühren. Oha! Kojones! Oha! Kojones! Ich hab mich grad angehört wie ein Kung-Fu-Meister. Johannes mit den Kojones! Oh! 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 Not gut! Scheiße! Tudu ist gut in dem Spiel. Das muss man sagen. Das muss man ihm lassen. Und ich bin schlecht. Wie immer. Ah! Oh, der war echt gut. Den hast du gut angenommen. Das war echt dumm, Mann. Das war echt dumm. Tudu! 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 In jeder Pause haben wir das immer gezockt. Und dann haben wir uns immer geschlagen. Und dann kam irgendwann die Leere rein. Und dann haben wir uns geschimpft. Du, du, du. Ja. Smash. Boah. Boah. Nein. Du gewinnst jedes scheiß Spiel davon. Du machst nichts den ganzen Tag außer dieses Spiel, oder? Los. Ich will dich schlagen, du Bastard. Wir spielen jetzt so lange im neuen Jahr. Bis wir diese scheiße hier geregelt bekommen. Ja, dann kommen wir hin. Biep. Übrigens, wenn ich reinkomme, hast du kurzzeitig eine andere Farbe. Ja, ja, du auch. Das Spiel merkt holler, der darf ja gar keine andere Farbe haben. Ja, komisch. Oh, fuck. Ohne Scheiß, das Spiel ist nicht so einfach, wie es aussieht. Es ist viel schwerer. Und vor allen Dingen ist es schwerer für mich überhaupt kein Fan von Geschicklichkeitsspielen. Denn der Gantlebert ist nicht geschickt. Das ist ein 3D-polygonisierten, animierten Hintergrund. Polygon. Ja. Das ist echt... Das ist Wahnsinn. Zuerst habe ich gedacht, ich spiele Crysis, Mann. Der scheiß Arsch von deiner Mutter ist Wahnsinn. Scheiße, Mann. Ich verliere, Tabina. Ich bin der schlechteste Spieler in Blomby Volley. Fick dich. Nein. Scheiße, ich hatte so eine tolle Welle, Mann. Rage Games. Oh, fuck. Was? Oh, fuck. Gut, der war wies. Ich hasse das Spiel. Ich hasse es. Ich hasse es in seinen Einzelteilen. Und ich hasse dich. Und ich hasse dich dafür, dass ich das mit dir spielen muss. Aber wir haben uns doch lieb. Kein Kommentar. Gut gekontert. Der war zu schnell für mich. Gut gekontert. Das war voll Glück. Ich bin einfach nur irgendwie hochgesprungen. Die ganze Zeit. Ich drücke einfach nur irgendwelche scheiß Pfeiltasten. Als ob das irgendwie koordiniert ist, was ich hier mache. Oh, verdammte Nuttenwichse. Also, ihr solltet das ausprobieren. Wenn ihr so alt seid wie wir, dann aus Nostalgiegründen. Falls ihr noch älter seid als wir. Die Leute, die unser Alter haben, die kennen das. Ja, auf jeden Fall. Und älter sowieso. Weil die haben das sowieso viel besser mitgekriegt als wir. Wir haben das ja nur als kleine Scheißkinder mitbekommen, das Ganze. Alter. Was ist los? Das war für die damalige Zeit... Fuck, fuck, nix, scheiß. Arsch, knödel. Ein Topf. Kami, hami, hami. Das ist halt Perle. Damalige Zeit schon. Was? Wieder ein Game vorbei, aber 9 zu 15. Ich schlag mich dran. Ich schlag mich dran. Nochmal. Mach auf die Scheiße. Auch wenn ich jetzt hier 15 Mal Verlierung einmal gewinne, Alter. Okay. Los geht's. Los, Cheeto. Wow, du hast meinen Zauberball mal abgewehrt. Was für ein Zauberball, Mann. Den in deiner Hose. Den ganz steilen. Nee, das ist der Spaßball, der in meiner Hose. Ah, das war komisch. Und ekelhaft. Beatbox, du. Hab ich dir schon mal erzählt, dass ich deine Scheißmutter hasse? Weil ich das Spiel, das Spiel ist echt von deiner Scheißmutter erfunden worden, oder? Aber da kam doch der Damenbart deiner Mutter nix dafür. Ohne Scheiß, Mann. Jetzt verliert er. No. Jetzt verliert er. Ja. Ja, Granschelmann ist der Beste. Passt überhaupt. Was? Was? Schienz. Schienz. Ey, du backst dich doch hundertmal in den Ball, Mann. Das zählt gar nicht. Ich hasse deine Scheißmutter. Ich kann das hier nicht. Jede Runde verlier ich dir, Alter. Jede Scheißrunde, Mann. Nee. Guter Trick, der war gut. Damit habe ich nicht gerechnet. Wie dieser rote Popel sich hier so aufregt. Das Scheiß, der macht mich so aggressiv. Kennst du noch den Film Flabber? Ja. Das ist Flabber, Mann. Nur in Rot. Das ist die hässlige, fette Mutter vom Flabber. Das ist die Menstruations-Pütze vom Flabber, Alter. Die spielt gerade am Strand Volleyball. Scheiße. Der, wenn wüsste, was den seine Menstruation gerade macht. Fuck. Nein. Ich hasse das Spiel. Ich hasse es. Scheiße. Ich hasse das Spiel. Ich kann gar nicht verstehen, warum. Und ich hasse dich, Tudu. Ich hasse dich. Nachvollziehen. Ich hasse das Spiel. Bam. Nein. Du sollst hier nicht Basketball spielen. Die Scheiß, die Natur ist kaputt, Alter. Schwupp. Ohne Scheiß. Er cheatet doch einfach. Er cheatet doch einfach. Er cheatet doch einfach. Letzte Runde los, du Bixer. Okay. Du Edel, das Scheißkind. Du hast wahrscheinlich nichts anderes, als geh den Computer gezockt. Den ganzen Scheiß-Tag. Und mir das dann vorzuschlagen. Ja. Ist ja nicht so, dass wir es gerade erst auf Chip runtergeladen haben. Das ist Chip. Oh. Von da haben wir das Spiel. Chip. Die Seite. Ich wollte einfach keine Werbung machen für diese Seite. Ich werde sie verlinken. Jeder kennt sie eh. Ich werde sie nicht verlinken, was ist faul, Alter. Oder weil ich irgendwelche Scheiß-Links in meinen Videobeschreibungen, die ich gerne habe. Da. Schwupp. Nein. Flupp. Ich hasse das Spiel. Ich hasse es einfach. Ich hasse das Spiel. Wie du einfach jeden Scheiß-Fall wieder abwerden kannst. Ich kann mir Höhe geben, wie ich will. Ich gebe mir hier Scheiße-Mühe, die Scheiß-Belle abzufangen. Und du warst das. Ich bringe es einfach wieder zurück auf meine beschissene Seite, Mann. Ich bringe es einfach irgendwie kackmäßig hoch. Da. Was ist das? Da. Was ist das? Der war sogar noch abgeprallt von mir. Und trotzdem guck auf meine Scheiß-Seite. Ich muss auf deine, der Gottverdammt auf die Seite bleibt. Was ist das? Was ist das für eine Scheiße? Was ist das für eine Scheiße? Ich habe kein Wort mehr. Das kann ich nachvollziehen. Warum denn? Das ist doch spaßig hier. Die Scheiß-Das Scheiß-Paint-Hintergrundbild, Alter. Das kann ich auch malen mit einer Scheiß-Kann ich auch malen. In der Alpholz-Zwei Minuten kann ich das malen, Alter. Das kann sogar deine Menstruation malen. Schau mal, jetzt hast du doch mal wieder Anschlag. Dann so einen billigen Timer. So einen billigen Timer da oben in der Mitte. Billige Scheiße hier. Da spielst du einen Haufen Dreck, Alter. Das Spiel ist scheiße. Frohes Neues, ihr Wichser. Jawohl, mach Tricks, mach Tricks. Self-Oning. Self-Oning. Herrlich. Hast du deine scheiß Mutter. Oh. Oh, so ein Pech aber auch. Jetzt habe ich den Ball gar nicht erwischt. Ach, brauche ich auch gar nicht. Ich habe keinen Bock mehr, Leute. Vielen Dank fürs Zuschauen, ihr Wichser. Frohes Neues. Frohes Neues. Ich gehe mich jetzt ritzen und mir eine Saufen, damit ich die Scheiße wieder vergessen kann. Tschau, Leute. Willst du dich? Tschüss.